Top 10 im UK muss bald ohne Ashanti klarkommen. Rock With You fällt von der 7 auf die 10. Oh, baby, I'm so far in. Neu und gnadenlos scheppern Metallica in die Top 10. Sand Anger auf Platz 9. Nochmal ein Plätzchen hochflattern, XTM und DJ Chucky. Platz 8 für Fly on the Wings of Love. Busta Rhymes und Mariah Carey kämpfen sich langsam nach oben. I know what you want auf der 7. Noch ist nicht alles verloren für Delta Goodrem. Lost Without You findet sich auf der 6. No Letting Go, Wayne Wonder hält sich sicher auf Platz 5. Raus aus den Top 3, aber über Platz 4 kann R. Kelly ja auch nicht klagen. Kein Traum, sondern Wirklichkeit, ein Neueinsteiger auf der 3, und zwar die Blazin' Squad mit Just Be Dreamin'. Der Fastfood-Song beweist, dass er das Zeug zum Sommerhit hat. Die Fastfood-Rockers weiter auf der 2. Man möchte meinen, es werden fast amerikanische Verhältnisse in der Hitlist UK, denn normalerweise wechseln die Spitzenreiter hier circa jede Woche, mindestens. Aber wenn es so weitergeht wie im Moment, dann ist die Hitlist UK bald den Ruf los, die schnellste Charts der Welt zu sein. Denn zwei Acts hintereinander konnten sich 4 Wochen lang oben halten. Erst R. Kelly mit Ignition Remix und jetzt, sie sind nämlich wieder auf der 1, Evanescence mit Bring Me To Life. Falls ihr Abwechslung wollt, ich denke, die gibt's dann wahrscheinlich nächste Woche, denn 50 Cent und Beyoncé bringen ihre neuen Singles im UK in die Läden und die Prognosen stehen. Gut. Ich sage jetzt adios, gehabt euch wohl, habt eine schöne Woche. Hier ist der neue und alte Spitzenreiter. Hier sind Evanescence mit Bring Me To Life. Bye, bye.